Hallo meine Lieben, ich bin der Zigero und ihr seid heute bei mir bei der Welt der Miniaturen bei dem Thema, welches meistens vergessen wird, nämlich die Base von Miniaturen bemalen, was nämlich ziemlich wichtig ist. Ich habe hier mal ein paar Beispiele aufgebaut, wie so ein Untergrund einer Miniatur aussehen kann und das ganze Szeneriegebilde nochmal weiter verstärkt. Da gehört aber einiges zu, es ist nicht schwer, ihr braucht Materialien und dann könnt ihr so eine Base wie diese hier nämlich auch erstellen. Das mal zum Größenvergleich nochmal dargestellt. Ihr solltet auch immer darauf achten, dass die Miniatur auf die gebaute Base passt. Man kann natürlich auch vorgefertigte Bases kaufen, sei es bei einigen Online-Shops wie diese hier. Oder ihr geht direkt auf Amazon und kauft euch unsere bekannten kleinen schwarzen Plättchen, die jeder, der zum Beispiel Tabletop sammelt, auch schon mal in der Hand gehabt hat. Oder man geht einfach mal auf Google. Gut, also ich habe jetzt so einen Haufen an Plättchen mir mal rausgesucht, ein paar entfernt von den Miniaturen, ein paar sind clean, ihr habt wirklich alle möglichen Formen. Und dahingehend können wir auch, auch größere Szenarien darstellen. Ihr könnt natürlich auch euch richtige Holzbretter nehmen und dann ein Diorama daraus züchten. Die vorgefertigten Bases von Anbietern sehen ungefähr dann so aus. Das sind gegossene, aus Resin meistens oder Hartplastik hergestellte Bases, wo ihr schon kleine Steine oder andere Verformungen fertig erkennen könnt und diese direkt besprühen und bemalen könnt. Das funktioniert eigentlich ziemlich gut. Deswegen haben wir jetzt auch mal angefangen. Wir machen jetzt aber unsere eigene. Also wir haben unsere Plättchen und versuchen dementsprechend jetzt mal zu gucken, dass wir das Base-Gestaltungsvorhaben beginnen. Wir nehmen eine halbgroße, da sind zwar auch 2 Löcher drin, aber das ist egal. Und das Relevante, was ihr braucht, ist Kork. Kork findet ihr entweder im Laden oder ihr geht einfach mal raus in den Wald. Da die kleine Anmerkung, 200 Grad, 20 Minuten in den Ofen, Bakterien abtöten, dann könnt ihr es benutzen. Und der Boden sollte passen für die Base. Das könnt ihr natürlich vorfertigen. Ihr könnt mit Schmirgelpapier unten die Kork abarbeiten, abflachen oder aber ihr nehmt eine kleine Schere oder irgendeine Bastelschere oder ein Messer und versucht die platt zu kriegen. Dann benutzt ihr für die Base, also ich benutze es zumindest, den Basing Glue. Das ist ein Kleber, der speziell für den Basebau da ist. Ich habe hier schon ein bisschen drauf gehabt, ich mache es noch ein bisschen mehr drauf und dann stecken wir diesen Kork, so wie wir ihn visuell für uns haben wollen, ihr könnt das auch mit Miniaturen natürlich ausprobieren, die ihr schon habt, auf die Base. Hier habe ich mir jetzt das zum Beispiel gedacht, dass dieser Kork, der natürlich aussieht wie ein Felsen irgendwann, das ist das beste Material dafür, leicht erhöht ist wie so eine Art Aussichtspunkt, wo ihr natürlich eine sehr thronende Miniatur raufstellen könnt. Und wir machen uns an den Boden unter dem Kork. Das sollte im besten Falle Sand sein von draußen, kleine Kiesel von draußen oder gekauft, wie dieses von Army Painter. Und dafür nehme ich immer den Superkleber. Achtung, für Leute wie ich, die manchmal Fehler machen, zieht euch Handschuhe an. Ich habe jetzt hier keine an, aber grundsätzlich immer Handschuhe anziehen, weil wenn ihr damit eure Finger zusammenklebt, habt ihr echt ein Problem. Das kann wirklich nerven. So wie ich jetzt auch geklebt habe hier natürlich wieder. Aber das geht noch. Dann geben wir dem Ganzen ein kleines Bad in unserem mitgebrachten Sand von draußen oder gekauft. Könnt ihr alle möglichen Materialien euch holen. Und kleben es direkt auf die Base. Recht großzügig und schön. Den überflüssigen Rest, der nicht festklebt, abschütteln, abklopfen und was wir jetzt noch machen müssen, den Rand ein bisschen säubern. Das könnt ihr mit dem Fingernagel machen, indem ihr rüberkratzt oder ihr nehmt eine kleine Feile. Auf jeden Fall zerstört nicht die Base umrum den Rand. Der ist visuell schlussendlich zum Ende für mich jetzt sehr wichtig. Und dahingehend solltet ihr da gucken, dass ihr das einfach nur sauber kriegt. Denn zum Schluss gehen wir auf den Rand nochmal ein. So, da sind wir fertig. Und jetzt geben wir dem ganzen Ding einen schönen schwarzen Anstrich. Wenn wir das gemacht haben und der Anstrich ist noch etwas feucht, sei es jetzt mit normaler Farbe oder aber wenn ihr ihn geprimed habt mit Schwarz, nehmt ruhig Schwarz, ein kleiner Tipp von mir.
Dann nehmen wir diese Feuchtigkeit uns nochmal zu Gemüt und nehmen einfach irgendwelche stupiden Farben wie Rot, Blau, Grün, Gelb und klatschen die feucht nochmal in das Schwarz hinein, denn geht mal raus, guckt euch die Steine an, die ihr findet, die haben normalerweise nicht einen grauen, reinen Farbton. Ihr habt immer, aufgrund von Mineralien in den Steinen, immer unterschiedliche Farben. Kommt dann auch auf Sonneneinstrahlung, auf Herkunft, auf Material, alles mögliche, Zusammensetzung an. Aber grundsätzlich könnt ihr ruhig ein paar Farben einfach reinwerfen. Aber denkt dran, flüssig, nicht fest, nicht die Acrylfarbe perfekt auftragen, weil dann habt ihr definitiv Farbflecken, die nicht gut aussehen. So bindet sich, auch wenn mein Wurstfinger gerade im Weg ist, so bindet sich diese Farbe dann sehr gut in das Material ein. Und das sehen wir dann auch gleich zum Ende hin. So, getrocknet. Und jetzt geht's ans Trockenbürsten. Wir müssen nämlich jetzt die kleinen Nuancen, Schattierungen einfügen und Highlights setzen. Das machen wir mit dem Trockenbürsten. Ich nehme da am liebsten, ihr könnt natürlich weiß und grau nehmen, je nach Herkunft eurer Miniatur und Geschichte und der Umgebung. Ich nehme da aber am liebsten einen Hautton, der noch ein bisschen anderen Farbspiel mit reinbringt und nicht komplett kalkweiß ist. Keiner der Steine hat einen weißen Rand. Dahingehend könnt ihr alles Mögliche nehmen. Ich nehme den Hautton Flat Flash von Vallejo, wie ihr es nennen wollt, hier unten habe ich mal abgebildet. Und unten auch als Link drin. Könnt ihr mal gucken, darüber könnt ihr einkaufen gehen. Kriege ich aber nichts für, keine Angst. Und dann nehmt ihr einen Pinsel, der fürs Trockenbürsten reicht. Ich nehme da immer einen Pinsel zum Schminken. Habe ich mir bestellt. Klein und auch groß. Und dann reibt ihr die Farbe so stark bei einem Küchentuch ab, bis ihr kaum noch Farbpartikel an dem Pinsel habt. Und dann immer versuchen, trocken zu bürsten. Und während ich das mache, können wir jetzt mal einmal auf den freien Minisponsor dieses Videos eingehen, den ich selbst jetzt mal unterstütze, weil ich die Miniaturen mag. Und das ist Passspiele. Die Firma erstellt wunderbare Miniaturen, die ich euch jetzt in wenigen Sekunden mal vorstellen werde, denn die sind Thema in den nächsten Videos. Die werde ich nämlich mit unter anderem verschiedenen Styles anmalen und ihr seid dann dabei. Viel Spaß! So, und nun wollen wir ein bisschen Farbe ins Spiel bringen. Also ein bisschen Farbe im Sinne von grüner Farbe, Vegetation. Ich habe unterschiedlichste Hersteller noch und auch Army Painter für dunkles Gras, sowie auf der linken Seite seht ihr eine Tüte mit geordertem, über Wish bestelltem dunklen Grün. Und zusätzlich benutze ich zum Aufbringen dieses Grases einen Graskleber, auch von, weiß ich gerade gar nicht, nachher noch schauen. Auf jeden Fall, dieser Graskleber ist ein bisschen sticky und der hilft gut, kleine Spots für Gras zu setzen. So wie ich das jetzt auch hier mache. Wir haben ein bisschen Gras auf dem Boden und die Vegetation ist hier schon recht üppig. Die ist auch schon den Stein emporgewandert, habe ich mir vorgestellt, und wird sich also ein bisschen auf der rechten Seite jetzt rumlegen. Zusätzlich natürlich unter dem Stein. Und obendrauf haben wir auch ein paar Spots. Versuche ich gut zu treffen. Wir machen damit natürlich weiter. Also jetzt
Haben wir auch Bewuchs unterm Stein weiter auf dem Boden. Ich will da so wenig flache Erde, Sand auftauchen lassen wie möglich. Und dachte mir, also wir können es ja auch hier hinten ganz durchziehen, hinten am Stein, also alles so natürlich wie möglich aussehen lassen. Also da empfehle ich auch jedem, sich ruhig mal Bilder anzugucken, Bilder anzuschauen, damit man auch ungefähr weiß, wie so ein Gras wächst, an Steinen emporwächst und. Dann läuft man damit eigentlich keine Gefahr, Fehler zu machen. Das geht eigentlich dann. So, und dieses Gras könnt ihr natürlich auch mit dem Finger nehmen, wenn ihr zu viel rausnehmt aus der Box. Es ist nicht schlimm, wenn ihr es rüberstreut. Das könnt ihr abfummeln nachher. Das fällt auch von alleine ab, wenn ihr es umdreht. Sollte es ein bisschen euch im Weg sein, könnt ihr es auch einfach abziehen und sonst einfach mit dem Finger ein bisschen festtupfen. Und ruhig nicht sparsam sein, weil ihr entfernt nachträglich ja eh noch einiges am Gras. Und müsst nicht nur dunkles nehmen. Ich habe mir auch vorgenommen, ich will nach der Nutzung des dunklen Grases hier noch ein bisschen das aufhellen mit den hellen Pigmenten. Und ich wünsche dabei mal ganz viel Spaß. Zeitraffer ab. So. Jetzt sind wir soweit, dass er eigentlich schon Tabletop ready wäre. Ihr könntet jetzt eine Miniatur draufsetzen und sagen, so, Base is ready. Bin ein kleiner Pingeliger. Ich nehme noch gern von Army Painter noch ein paar kleine Gräser. Ich mache das immer eher so, ich gucke, wie sie am besten sitzen würden. Einige kleben selbst. Ein bisschen Kleber drauf und dann schlussendlich, was ja auch einsickert, weil er sehr flüssig ist, nochmal von diesem Sekundenkleber gibt es manchmal noch so eine Haube oben drauf. Das könnt ihr machen, das müsst ihr nicht machen, aber im besten Falle bindet es sich sehr schnell an. Diese Tufts, wie man sie auch gerne nennt, geben der ganzen Szenerie nochmal etwas mehr Realismus. Ich finde die super, die Dinger. Mir helfen die richtig gut. Im Gestalten meiner Bases. Dann könnt ihr eure Miniatur einmal als Test auch mal dazustellen, gucken, ob sie draufpassen würde. So, und jetzt kommen wir zum Punkt, den einige vielleicht nicht mögen. Ich schon. Ich setze gern Pigmente, um Erdton zu verdeutlichen. Ich nehme jetzt nicht Acrylfarben. Ich finde, die Acrylfarben sind zu erkennbar als Farbe. Ich nehme direkte Farbpigmente. Da habe ich unterschiedlichste Hersteller bei mir zu Hause schon lange geordert. Einiges über eBay bekommen, aber ich möchte mich heute entscheiden, nicht für irgendeinen von den ganzen, also nicht für viele, sondern wir nehmen Red Dry Dust. Ein leicht rötlicher Sand, der sich gut absetzen wird von diesem eher dunklen Stein mit dem Grün umdrum. Und dann nehmt ihr einfach einen soften Pinsel, tunkt diesen in die Pigmente ein und könnt diese Pigmente dann ohne Probleme vorsichtig auftragen. Achtung, es bröselt, macht komischen Dreck. Da könnt ihr wirklich sachte sein. Wenn ihr mehr nehmt, solltet ihr danach einfach mal vorsichtshalber mal gegenpusten. Natürlich über den Mülleimer, so dass ihr also die Pigmente, die sich häufen, dann entfernen könnt. Und versucht, die Base nicht zu dreckig zu machen unten am Rand. Aber da komme ich gleich zu. Das ist mir sehr wichtig. Dass die Base gut aussieht. Ihr könnt auch ruhig bis zu den tiefsten Stellen im Stein vordringen und diese Pigmente platzieren, noch ein bisschen an die Steinwand selbst dran.
Das gibt dem Ganzen noch einen richtig coolen Touch. Sieht dann richtig gut aus. So. Und jetzt haben wir da die Situation, dass wir die Base aber nochmal etwas schick machen sollen und nehmt bitte schwarz dafür. Malt eure Base den Rand nochmal schwarz extra an, weil da ist Dreck draufgekommen, da ist Kleber draufgekommen, da ist ein Rest draufgekommen. Macht das bitte. Das ist so schnell gemacht und es gibt der ganzen Base nochmal so einen Glanzpunkt, so eine... Es wirkt so schön danach. Wenn ihr euch wirklich Miniaturen auch hinstellen wollt und nicht nur mit denen spielen wollt, natürlich sind auch Tabletop-Figuren, mit denen man spielt, mit einer schwarzen Randbase einfach viel schöner. Und jetzt sehen wir das ganze Experiment nochmal vor uns. Ist echt schick geworden, finde ich. Ich werde auch da in Kürze eine Miniatur drauf positionieren. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Wünsche euch alles Gute und mache jetzt natürlich Eigenwerbung für den neuen Kanal Zigero, die Welt der Miniaturen. Unten ist alles verlinkt. Gerne da ein Abo dalassen, wer Interesse hat. Vorschläge, Tipps sind immer gern gesehen. Und ich wünsche euch jetzt noch alles Gute. Haut rein. Tschüss.